Hallo mal wieder. Nun wollen wir heute an unserem Projekt weiterarbeiten, wobei zum Geländer, dieses Geländer, da habe ich ja das letzte Mal oder vorletztes Mal dieses Geländer einfach aus 3 Archicad-Bauteilen zusammengesetzt. Es gibt durchaus im Internet Seiten von privaten Anbietern, kleinen Augenblick, wo zum Beispiel hier auf archelib.ot pagres-perso-orange.index.html einige sehr interessante GTL-Bauteile heruntergeladen werden können, unter anderem ein Geländer, das zum Beispiel einem Verlauf folgt. Das heißt, man muss dann das nicht extra zusammensetzen, sondern kann eben dieses Geländer als Linienverlauf um den Balkon zeichnen. Gut. So, jetzt geht es um die Dachanbindung. In diesem Fall möchte ich zum Beispiel ein ganz normales Sattel- oder Walmdach über diesen Grundriss zeichnen. Steuerung 2 oder gestalten. Steuerung 2. Ich befinde mich in diesem Geschoss, Obergeschoss, und nehme das nächste Geschoss für das Dach. Also Dach, Doppelklick. Ich persönlich bin daran gewöhnt, nicht ein 20 cm Betondach zu gestalten, sondern ich möchte hier ein mehrschichtiges Bauteil verwenden von vornherein. Und zwar, das seht ihr jetzt nicht, weil das so weit herüben ist, DA 11 cm heißt das Teil. Das heißt, Deckung, Lattung, Konterlattung, Schalung ist da zusammengefasst. Wie immer bei solchen Gelegenheiten natürlich die Hackerl hier setzen, damit die Farben übernommen werden. Dieser Dachaufbau mit 11 cm betrifft jetzt praktisch nur den Dachaufbau über dem Sparren. Rofen, Sparren ist gleich Rofen bei uns oder Rafter auf Englisch. Und der spätere Dachstuhl soll nach unten wachsen. Erstens das. Beim Modell momentan ist Dachziegel rot eingestellt, wenn man das haben will. Okay, soll so sein. Ich möchte vielleicht dann Holzkiefer haben. Nochmal. Holzkiefer. Na, Parkett nicht. Senkrechter Anschnitt des Dachrandes am Rand. Okay. Die Höhe ist mir jetzt egal, das schiebe ich dann im Schnitt dorthin, wo es hingehört. Und jetzt von mir aus gleich ein gewalmtes Dach. Die Dachaufsetzlinie, dort wo die Unterkante des Daches dann praktisch ansetzt, von wo aus Archicad ja in der Konstruktion losgeht, ist natürlich in diesem Fall die... ich bin schief an. Wenn ich so einen Polygonzug zurückgehen muss, die Zurücktaste über der Enter-Taste, kann ich einzelne Dinge wieder zurücknehmen. Da bin ich irgendwo schief angekommen. Es zahlt sich dann aus, die Sachen genau zu nehmen. So. Im Schnitt 1 stellt sich dieses Dach nun so dar, je nachdem wie es eingestellt ist. Hier bei diesem Gebäude möchte ich die Wände nach oben ziehen bis zum Dach. Und das Dach soll nicht so hoch sitzen. Das heißt, ich hole mir das im Schnitt, Steuerung E, mal bis hierher. So, Dachvorsprung oder Dachüberstand. Von hier möchte ich 1 Meter haben. Das heißt, wenn ich jetzt dieses Dach, Steuerung HTST,
Nein, das gibt mir Dachüberstein einheitlich 80 cm. Wenn ich hier 1 Meter eingebe, passiert Folgendes. Er nimmt das von hier weg. Das heißt, wenn ich das jetzt messen will, wie weit das rausgeht, also 1,12,5 Meter. Und da bin ich noch immer nicht dort, wo ich hin will. Also ich zeichne das mal. Denn wenn ich jetzt den Dachstuhl drunter zeichne, wird mir der Dachstuhl auch auf diese Kante gemacht. Das heißt, ich muss nachträglich den Dachvorsprung wieder erhöhen. Das heißt, es geht um diese Länge, die ich jetzt hinten bleiben muss. Also von hier bis hier, wenn ich jetzt richtig dran bin, 1,062. Okay, Dachvorsprung 1, nein, das stimmt nicht. Ich muss wieder um das größer werden. Falsch. Das gehört raus. Und praktisch diese Länge, das müsste das Richtige sein. 1,188. Also nochmal, Steuerung HTST 1,188. Okay. Richtig, jetzt ist die Unterkante dort, wo dann später der Dachstuhl hinkommt. Das ist nicht richtig. Ich will ja genau 1 Meter haben. Ich muss schon um das zurückbleiben. Und zwar zweimal. Heute in der Früh bin ich noch nicht so toll aufgestanden. So. Wenn ich jetzt noch mal zurückgehe, 1,106, machen wir es schrittweise. 1,06. Was haben wir gehabt? Egal. Bis hierhin 1,062, sowas. Steuerung hat das T. 1,0. Okay. Gut. Dann wird mir jetzt der Dachstuhl bis hierher gemacht und dann später muss ich es auf 1,188 erhöhen. So. Steuerung 2. Runter. Die Außenwände, Innenwände muss ich jetzt einmal erhöhen. Das heißt, in diesem Bereich, nicht über alles, nicht über alle Geschosse, sondern nur über ein Geschoss. Steuerung A die Wände. Steuerung 3. So, Steuerung A alle Wände. Steuerung H das T. Möchte ich jetzt... Aha, das sind Profilwände dabei. Ja, egal. Ich gebe das mal auf 5 Meter. Nein, zurück, das war falsch. Hier. Aha, hier habe ich irgendeine Profilwand drinnen gehabt. Noch höher, wenn es geht, bitte. Ich möchte ganz rauf. So. Und all diese Wände sollen sich dann mit dem Dach verschneiden. Das heißt, hier Dach, hier Elemente mit Dachschale trimmen. Klar. Ich nehme gleich alles mit. Besser. Elemente mit Dachschale trimmen, in der aktuellen Auswahl benutzen, trimmen. Steuerung 2, Steuerung 3, Steuerung 2 nochmal, die will ich jetzt nicht mit haben. Steuerung 3. Und hier kann ich jetzt kontrollieren, wenn ich zum Beispiel einen etwas knapperen Kniestock hätte, ob meine Türen sich noch ausgehen. Hier ist es kein Problem. Aber wenn der Dachstuhl weiter nach unten rutschen würde, könnte es sein, dass ich eine Türe nicht mehr aufmachen kann, weil er dann gegen das Dach stößt. Und das gehört einfach durchkontrolliert, ob das funktioniert, ob das stimmt.
So. Steuerung 2. Dieses Dach, Steuerung HTST, soll Grundriss und Schnitt in allen relevanten Geschossen ist das voreingestellt. Das heißt, wenn das Dach irgendein Geschoss über- oder unterschreitet, ein Geschossbereich, wird es mir dann angezeigt. Das ist einmal wichtig. Wichtig auch deshalb, dass ich es ausschalten kann, wenn ich es doch nicht brauche, die Darstellung. So, dann gehen wir mal hier 1 rauf. So, Dachdurchbrüche, zum Beispiel der Kamin, der hier an dieser Stelle nicht sehr gut sitzt. Deshalb werde ich den Walm etwas verändern. Also hier habe ich den Kamin. Der Kamin würde genau am Gratsparen reinlaufen, habe ich ein statisches Problem, das ich natürlich mit Metallkonstruktionen und so weiter sehr wohl lösen lassen würde, aber das will ich jetzt eher nicht. Ich will jetzt entweder den Kamin verschieben oder diese Dachfläche. Also das Teil. So. Ich habe jetzt nur den Laufrahmen ausgeschaltet. Hier an dieser Stelle, den Walm, möchte ich einfach steiler haben. Und zwar, ich klicke die Aufsitzlinie an, klicke eigene Dachflächeneinstellungen. Hier habe ich 35 Grad. Hier hätte ich gerne an dieser Stelle Hausnummer 45 Grad. Okay. Und hier an dieser Stelle, ja, mag er heute nicht. So, jetzt. Hier an dieser Stelle hätte ich gern einen offenen Giebel. Hier mit dem Grassparen bin ich außerhalb. Hier würde sich eine steigende Traufe ergeben, wenn ich das so weiter behalten würde. Das heißt, dann, wenn ich auf der gleichen Traufenhöhe bleiben will, muss ich jetzt die Kante versetzen, habe hier einen anderen Dachvorsprung dann im Endeffekt. Dann Dachausschnitt. Ich möchte mir den Kamin ausschneiden. Das heißt, Dach ist ausgewählt, Dachwerkzeug, zum Beispiel rechter Winkel zeichnen und von hier nach hier mal rausschneiden. Hier sieht man, dass genau wie am Rand sozusagen der Ausschnitt senkrecht zur Dachfläche gestaltet würde. Das heißt, ich klicke das an, hier, individuelle Kanteneinstellungen, vertikal. Okay. Und jetzt gehört das Ganze noch etwas erweitert. Bei uns sind es 5 cm. So. 0,05. Ich mache mit dieser Hilfslinie, weil da in Archicad ein kleiner Bug versteckt ist. Dieses größer um 5 cm, dass ich es zeigen kann. Hier natürlich auch Kanteneinstellung vertikal. Okay. So. Hier kann ich eine Pfette auflegen, das funktioniert. Hier habe ich ein Problem, aber ich kann hier in der Zwischenwand einen Stahlträger verstecken und eine Pfette hier auflegen, das funktioniert auch. Gut. Und diesen Vorsprung möchte ich überhaupt auf 0 setzen. Da möchte ich dann später was anderes machen. So, Steuerung 3 sieht derzeit mal so aus. Steuerung 2. Dann komme ich vielleicht auf die Idee, ich möchte in bestimmten Bereichen Dachflächenfenster setzen. Dachfläche. Zum Beispiel einen Wendeflügel, irgendein Velux-Fenster zum Beispiel, um einen oft benutzten und gut geprüftes Produkt zu verwenden und zu nehmen. Die Größe kann ich einstellen, zum Beispiel 1 Meter, ein sehr schönes großes Fenster. Okay, ich brauche eigentlich dann nur in die Dachfläche reinklicken. Er schreibt mir es her. So.
Fensterschnitt. Das wird mir dann sehr schön reingesetzt. In diesem Fall kann ich es nicht mehr mit der Hand bedienen, das heißt, hier müsste ich dann eine elektrische Lösung finden zum Bedienen dieses Fensters. Jetzt richtig alles eingestellt ist, Alt-Klick, dann kann ich hier noch eins reinsetzen, im Bad nicht unbedingt, Elternschlafzimmer hat auch eine eigene Belichtung, Wohnzimmer müsste ganz groß genug offen sein, das reicht eigentlich. So, wie schaut es im Geschoss drunter aus? In diesem Fall könnte man wahrscheinlich das Fenster sauber in der Mitte über das andere Fenster setzen. Hier haben wir es noch nicht ganz richtig. STRG E, das möchte ich lieber das hier so haben zum Rausziehen, dass es schön oberhalb ist. Und so weiter. Das heißt, STRG A, STRG 3. Hier sieht man dann von innen die mögliche Wirkung eines solchen Dachflächenfensters. So, ich habe jetzt nur eine ganz dünne Dachhaut gemacht. Es fehlt jetzt der Dachstuhl und es fehlt natürlich die Innenverkleidung. STRG 2. Und das schauen wir uns dann später in einem neuen Tutorial an.